So, wir sind wieder am Wandern und unser Ziel ist heute Seelisberg. Mal schauen, ob wir dann noch mögen, oben aufs Rütli oder was wir dann machen. Es ist einmal sehr heiß. Also im Wald hinein geht's, aber sonst, ja. Oh, wo doch jetzt? Dritte Szene, drittes Bild, Aufzug Schindler. Noch baden nochmal und haben jetzt getuschelt und gehen jetzt kurz Nachtessen. Und Anna sitzt am Boden, wieso auch immer. Boden ist bequem. Ja. Wir haben jetzt da noch die letzte Nacht überlebt. Anna hat jetzt nach dem ein ab zwölf voll den Schock gehabt. Weil ich ihr zum Geburtstag gratuliert habe. Und sie anscheinend schon geschlafen hat, was ich nicht gemerkt habe. Das Lachen, hast du es gehört? Genau, und jetzt sind wir eigentlich schon wieder fast am Gehen. Wir müssen nachher noch das Zimmer zahlen und dann gehen wir auf den drei ab zehn Bus Richtung Stans. Genau. So, die Anna müssen wir jetzt verabschieden. Stadelhofen. Genau, wegen dem Stadelhofen. Und nachher gehe ich heim und dann noch auch und dann feierst du noch ein bisschen allein Geburtstag. Oder ich feiere noch ein bisschen allein deinen Geburtstag. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben, würde mich freuen. Und wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, dürft ihr mich gerne abonnieren. Also sprich, ich war gefordert, abonnieren. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!